Frage ausländische Hilfe für Hitlers Feldzüge. Oh mein Gott, da flippen ja die totalen Mainstream und ich darf das Wort ja nicht mehr sagen, ich sage es trotzdem, Nestbeschmutzer, Historiker total aus, wenn man nur dieses absolute Tabuthema auf den Tisch bringt. Also ohne ausländische Hilfe hätte Hitler keine Feldzüge führen können. Das ist keine These, weil ich habe es ja bewiesen. Ja, Herr Grant, selbstverständlich habe ich da ein paar Fragen. Und zwar, für mich ist das schon sehr wichtig zu wissen, IBM, waren die sich bewusst, was sie dort tun, was die Nazis vorhatten mit diesen ganzen Informationen, mit den Lochkarten, mit der Zählung der Bevölkerung? Und gab es vielleicht auch schon Hinweise darauf, dass sie diese Daten nutzen wollten, um eben dann die jüdische Bevölkerung ja herauszusuchen? Und gibt es da irgendwelche Hinweise, dass sie mehr oder weniger teilweise ja auch dann schon Täter waren? Einen schönen guten Tag, Herr Grant. Hallo, Herr König, grüße Sie. Ja, vielen Dank, dass Sie sich die Zeit genommen haben, um heute mit uns über den nächsten logischen Schritt zu sprechen. Sie sind ja auch schon vielen unseren Zusehern bekannt. Sie beschäftigen sich mit vielen Themen, sehr, sehr vielen Themen. Sie haben weit über 37 Bücher geschrieben oder 37 Bücher genau. 51? Also in Ihrer veröffentlicht, sagen wir so, ja. In Ihrer Biografie steht irgendwas mit 37, Ja, also das ist noch ein 51. bisschen ältere Biografie. Okay, noch krasser. Also 51, es sind dann wahrscheinlich mittlerweile über 800.000 Exemplare. Ja, wir nähern uns den 900.000. Und Ihr letztes Buch, das wir auch besprochen haben, Deutschland muss vernichtet werden, wir sehen es im Hintergrund, läuft auch sehr, sehr gut. Im Kopf-Verlag zum Beispiel, die Zahlen sind sehr, sehr gut. Spricht dafür, dass das Thema wirklich die Leute berührt und wichtig ist. Und auch das, was ich schon an Feedback bekommen habe, auch die Kommentare, wir brauchen mehr von dieser Aufklärung. Heute beschäftigen wir uns wieder mit dem nächsten logischen Schritt zum Thema Hitler. Ne? Weil es ist ja auch immer wieder die Frage, wer hat's bezahlt, wer hat's möglich gemacht. Und heute fokussieren wir uns auf die angelsächsischen Firmen, welche überhaupt die Mittel bereitgestellt haben, um Hitler und seine ganzen Taten möglich zu machen. Und ich bin ehrlich gesagt, heute freue ich mich auf diese Art von Geschichtsunterricht, den ich in der Schule so nicht hatte oder der eben in dem Lehrplan nicht erlaubt war, muss man wirklich so sagen. Und Herr Grant, die Bühne gehört Ihnen. Wem haben wir denn das Ganze so zu verdanken? Also vielen Dank zunächst einmal, dass ich wieder hier sein darf, was mich jedes Mal freut, weil Sie ein sehr guter Gesprächspartner für mich sind. Die Frage ausländische Hilfe für Hitlers Feldzüge. Oh mein Gott, da flippen ja die totalen Mainstream und ich darf das Wort ja nicht mehr sagen, ich sage es trotzdem, Nestbeschmutzer, Historiker total aus, wenn man nur dieses absolute Tabuthema auf den Tisch bringt. Also ohne ausländische Hilfe hätte Hitler keine Feldzüge führen können. Das ist keine These, weil ich habe es ja bewiesen. Das ist ja etwas, was Sie nie hören, grundsätzlich nie hören. Und ich möchte einfach mal anfangen mit einem britischen Unternehmen, und zwar Vickers Armstrong. 1932, 1934 war Vickers Armstrong einer der größten Waffenhersteller. Und noch während des Aufrüstungsverbotes durch den Versailler Vertrag hat die Firma im Militärwochenblatt, dem amtlichen Organ der Wehrmacht, Panzer und Panzerfahrzeuge angeboten. Also noch während des Aufrüstungsverbots, das eigentlich die Engländer selber auch durch den Versailler Vertrag durchgesetzt haben. In diesem Zusammenhang fällt mir nur eine kurze Anmerkung ein, was auch in keinem Geschichtsbuch steht, was aber in meiner Buchreihe Adolf Hitler eine Korrektur ganz genau dokumentiert ist. Im Versailler Vertrag ist nicht nur dokumentiert, dass die Verlierer abrüsten sollten, sondern dass auch die Sieger
abrüsten sollten. Auch das steht im Versailler Vertrag. Und Hitler hat ja immer und immer wieder darauf hingewiesen, dass die Sieger nicht abrüsten und nur Deutschland und Österreich total wehrlos wären und deshalb er jetzt aufrüste, weil die Sieger ihren eigenen Vertrag nicht einhalten. Also das ist auch wieder so eine Geschichtsmanipulation. Wenn man das weglässt, sieht es ja ganz anders aus, wie es in Wirklichkeit war. Aber das nur am Rande. Zurück zu Vickers Armstrong. Die Anbiederung des Unternehmens an das NS-Regime ging sogar so weit, dass Sir Herbert Lawrence, der Vorstandsvorsitzende, auf der Jahrestagung 1934 gebeten wurde, zu versichern, dass sein Konzern nicht an der Wiederaufrüstung Deutschlands beteiligt war. Lawrence, schwammige Antwort, ich zitiere: Ich kann Ihnen das nicht mit letzter Sicherheit garantieren. Ich kann Ihnen aber sagen, dass nichts ohne die vollständige Billigung und Zustimmung unserer eigenen Regierung unternommen wird. Eine glatte Lüge, wie die Anzeigen im Deutschen Wehrmachtsblatt beweisen. Der nächste Protagonist, einer der Hauptprotagonisten, waren die Ford-Werke in den USA. Wir haben in einem unserer letzten Videos schon einmal über Henry Ford geschrieben. Er gründete ja 1903 die Ford Motor Company. Er setzte als erster das Fließband zur Fertigung von Automobilen ein und war zeitweilig der größte Autobauer der Welt. Einer Umfrage zufolge wurde er einmal der drittpopulärste Mann der Geschichte genannt. Und jetzt kommt's, hinter Jesus und Napoleon. Und Sie auch immer reinziehen. Ford wurde sogar für den Friedensnobelpreis vorgeschlagen. Es war allgemein bekannt, dass er ein glühender Antisemit war und auch das Buch Der internationale Jude geschrieben hat, von dem Hitler meinen Recherchen nach abgeschrieben hat. Das hatten wir im letzten Video besprochen, nur als Einordnung zu der Ford Company. Ein Unterkomitee des US-Kongresses, das Kilgore-Komitee, das Ermittlungen zur amerikanischen Unterstützung der nationalsozialistischen Aufrüstung und Kriegsführung anstellte, kam im Juli 1945 bereits zu dem Schluss, dass die amerikanischen Ford-Werke Ende der 1930er Jahre quasi in ein deutsches Unternehmen umgewandelt worden waren in den 1930er Jahren. Die Begründungen des Komitees lese ich Ihnen vor. Sämtliche Fahrzeuge und ihre Teile wurden in Deutschland und durch deutsche Arbeiter produziert. Deutsche Materialien wurden unter deutscher Leitung verwendet. Alle benötigten Rohstoffe aus dem Ausland, zum Beispiel Gummi und Nicht-Eisenmetalle, wurden durch die amerikanische Ford Company erworben. Bei Ausbruch des Krieges stellten sich die Ford-Werke der Wehrmacht für die Rüstungsproduktion zur Verfügung. Also das sind zunächst mal ein paar Sätze von einem amerikanischen Untersuchungskomitee, die Sie in keinem Geschichtsbuch finden und in den Schulbüchern ja schon gar nicht. Es gibt ein paar, ich sag mal, Fachbücher, wo das erwähnt wird in Amerika mehr als in Deutschland, aber Sie wissen ja selber, hierzulande die Lückenhistoriker manipulieren das ja so hin, nennen nur die Hälfte, damit man immer nur den Nestbeschmutzer-Eindruck bekommt. Und so ist es auch hier. Ich nehme an, dass Sie das so auch nicht auf dem Schirm hatten bisher, dass die Ford-Werke in dieser Weise Deutschland unterstützt haben. Ja, also Ford gibt's ja immer noch in Deutschland und ja, wir haben das mit General Motors, war mir das auch so einigermaßen bekannt. Ich glaube, die wurden ja, oder beziehungsweise Opel wurde ja schon 1923 erworben, genau zwischen Ersten und Zweiten Weltkrieg. Und ich habe es schon geahnt, sage ich Ihnen ehrlich. Ja. Okay, okay, gut. Ich kenne sie ja schon eine Weile. Ja, okay. Also auch in Frankreich unterhielt der Ford-Konzern 3 Werke mit 3000 Beschäftigten, auch nach der deutschen Besetzung. Im Jahr 1942 wurde dort ein Gewinn von 58 Millionen Francs erwirtschaftet. Immerhin war allein die französische Ford in der Lage, für die Wehrmacht 6000 Lkw
im Jahr zu produzieren. Die Abteilung der Kontrolle ausländischer Gelder, Foreign Funds Control, des US-Finanzministeriums analysierte die Korrespondenz zwischen Ford USA und Ford Frankreich im Zeitraum zwischen 1940 und Juli 1942. Ich muss heute ein bisschen mehr zitieren, weil es wichtig ist, damit die Leute auch wissen, dass ich nicht irgendwie aus dem Gedächtnis was erzähle. In ihrem Bericht hieß es, ich zitiere, dass Mitte 1942 erstens die Geschäfte der Tochtergesellschaften der Ford in Frankreich sich bedeutend ausweiteten. Zweitens, ihre Produktion ausschließlich dem Nutzen der Deutschen und der Länder unter deutschen Besatzung diente. Drittens, die Deutschen deutlich ihren Wunsch nach Wahrung der Interessen Fords bekundet haben, wegen der von Henry Ford und Edsel Ford, also sein Sohn, aufrechterhalteten Position einer strengen Neutralität. Und viertens, die gesteigerte Aktivität der französischen Tochtergesellschaften im Auftrag der Deutschen von der Familie Ford in Amerika gut geheißen wurde. Zitat. Englische Flugzeuge bombardierten dann auch die französischen Ford-Werke, 4-mal in der Zeit zwischen März und Juni 1942. Darüber berichteten auch die Zeitungen. Edsel schrieb am 15. Mai 1942 in einem Brief an Maurice Dollfuß, den Geschäftsführer von Ford Frankreich, ich zitiere, Fotos des brennenden Betriebes erschienen in unseren Zeitungen. Aber glücklicherweise wurde der Name Ford Company nicht erwähnt. Zitat Ende. Genauso wurde es ja dann auch übernommen wenn es übernommen wird in unseren Geschichtsbüchern, ohne dass man Namen nennt, dann wird halt genannt, dass Rüstungsbetriebe in Frankreich von den Engländern bombardiert wurden, wenn es überhaupt erwähnt wäre. Vielleicht wäre es der Ford-Familie sehr unangenehm gewesen, wenn amerikanische Zeitungsleser erfahren hätten, dass das US-Unternehmen Ford für den Kriegsgegner Deutschland produzierte. Henry Schneider, ein interner US-Ermittler, stellte nach dem Einrücken der US-Armee in Deutschland fest, dass die Ford-Werke ein Arsenal des Nazismus gewesen seien. Ich zitiere, dass Ford-Lastwagen in den Reihen der Wehrmacht prominent präsent gewesen waren, war für die Männer unserer Armee verständlicherweise ein ärgerlicher Anblick. Zitat Ende. Also verschwiegen wird, dass Henry Ford Fahrzeuge gefertigt hat für Hitlers Feldzüge, die auch gegen seine eigenen Landsleute eingesetzt wurden. Das ist ja zunächst mal eine Hammer-Tatsache, die man ja auch erstmal so auf der Zunge zergehen lassen muss, dass also die Ford LKWs gegen die eigenen Leute eingesetzt wurden. Darf ich da eine Zwischenfrage stellen, gerade bezüglich auf Henry Ford und seinem Sohn? War das einfach dieser absolute Kapitalismuswille zur Gewinnmaximierung, egal koste, was es will? Oder war das bekannt und gewollt, weil die Deutschen ja auch auf gewisse Art und Weise gegen die Russen aufgebaut werden sollten, um eben Deutsche und Russen gegeneinander auszuspielen? Gab es da schon irgendwie Überlegungen? Und dann sind die Amerikaner erst später in den Krieg reingekommen und dann war natürlich Ford mit den ganzen Fahrzeugen schon präsent für die ganze Logistik natürlich. Also es sind meinen Recherchen nach drei Dinge. Das eine haben Sie bereits genannt, dass Hitler als derjenige angesehen wurde von vielen im amerikanischen Militärkomplex, der gegen die Russen kämpfen sollte, weil viele waren die Kommunisten, also die Bolschewisten, nicht genehm in der damaligen Zeit. Sie hatten wie gesagt, später dann eine Militärkooperation, die aber für viele nicht sehr glücklich war. Der zweite Grund war natürlich, dass die Ford-Kompanie eine totale, sie musste auf ihren Aktionären ja auch Gewinne profitieren. Und der dritte Grund meiner Ansicht nach ist, dass Henry Ford natürlich auch den Antisemitismus von Hitler sah und er selber ein glühender, noch mehr Antisemit war als Hitler. Und dieses Konglomerat dieser drei Gründe hat auch dann dazu
geführt, dass die Ford-Werke Hitler in der Weise unterstützt haben. Das Finanzministerium der Vereinigten Staaten hatte eine Anklage gegen Edsel Ford wegen Verstoßes gegen den Trading with the Enemy Act vorbereitet. Sie wurde jedoch nicht weiterverfolgt, weil Ford am 26. Mai 1943 an Krebs verstarb. Sein Vater starb übrigens 1947. In Köln hatte Ford bis Kriegsende insgesamt 78.000 Wehrmachts-Lkw und 14.000 Kettenfahrzeuge hergestellt. Für mich ist es schon seltsam, obwohl alliierte Bomber die Stadt Köln seit 1942 fast gänzlich bombardierten und zerstörten, wurde das Ford-Werk bis 1944 verschont und dann auch nur wenig beschädigt. Der britische Historiker Anthony C. Sutton resümiert, ich zitiere: Wenn die nationalsozialistischen Industriellen, die in Nürnberg vor Gericht gestellt wurden, sich Verbrechen gegen die Menschheit schuldig gemacht hatten, dann muss das ebenso für ihre Kollaborateure in der Familie Ford, Henry Ford und Edsel Ford gelten. Die Geschichte der Fords wurde jedoch von Washington verhüllt. Zitat Ende. Das war mal die erste Firma, eine große amerikanische Firma, die Hitler geholfen hat, seine Feldzüge zu führen. Sie haben eine Frage? Ich habe wieder eine Zwischenfrage. Da ist mir gerade was in den Kopf gekommen. Gab es da nicht sogar Klagen und dann Entschädigungen von irgendwelchen Firmen, die für Deutschland produziert haben und die sogar gewonnen haben? Oder ja, dazu komme ich zum Schluss okay. dieses Vortrags, damit die Leser dann auch wissen, die Zuschauer auch wissen, wie gnadenlos die Unterstützung war und dass manche Firmen sogar noch Entschädigungen bekommen. Aber sie sind gut informiert, sehr gut. Das nächste Unternehmen haben Sie schon gesagt, und zwar General Motors, Opel. In den 1930er und 1940er Jahren wurde General Motors, GM, von der Familie DuPont kontrolliert, einer Familie, die zur Zeit der Französischen Revolution in die USA geflohen war. Sie besaß mehr als ein Viertel der GM-Aktien, übrigens finanziert von JP Morgan. DuPont war der weltgrößte Fabrikant von Munition, Schießpulver und Dynamit, der auch 60% des Waffenfabrikanten Remington Arms erwarb. DuPont hielt 6% an der IG Farben und arbeitete mit Krupp zusammen. Also ein gutes Konglomerat, muss man sagen. Professor Herbert A. Regenbogen, der an der West Coast University Los Angeles Wirtschaftsgeschichte lehrte, spricht das aus, was politisch korrekte Historiker hierzulande gleich gar nicht auf den Tisch bringen. Ich zitiere auch hier: General Motors wurde von der Familie DuPont kontrolliert. Der junge DuPont war in den 1920er Jahren ein begeisterter Anhänger Hitlers. DuPont unterstützte die nationalsozialistische Arbeiterpartei auch finanziell. Aus Dankbarkeit verzichtete Göring, wie auch im Falle der Ford-Fabriken, auf die Verstaatlichung der GM-Werke in Deutschland, die bis Kriegsbeginn im großen Ausmaß zur Motorisierung und Panzerung der Wehrmacht beigetragen haben. Zitat Ende. Schon in den frühen 1930er Jahren begann Opel, das deutsche Tochterunternehmen von General Motors, mit dem Bau von Militärlastwagen. In der Neue Zürcher Zeitung vom 30. Juli 1942 wird die GM als Hauptaktionärin der Adam Opel AG Rüsselsheim genannt. GM hatte um 1929 begonnen, sich bei Opel einzukaufen. 2 Jahre später gehörte ihnen Opel zu 100%, also dem amerikanischen Unternehmen. Im Jahr 1935 wurde in Abstimmung mit der Wehrmacht das Lastkraftwagenwerk in Brandenburg gebaut. Die Opel-Geschäftsleitung, dem zu jener Zeit auch Amerikaner angehörten, erkannte schnell das gewaltige Geschäft, das die Heeresaufträge der Wehrmacht brachten. Das Werk in Brandenburg war das modernste in Europa und täglich fuhren 120 Lastwagen vom Band. Dazu noch eine kurze Anmerkung zur Aufrüstung Deutschlands. Man sagt ja immer, Deutschland hat viel, viel mehr aufgerüstet unter Hitler als alle anderen Staaten, was ja auch stimmt. Aber die Motivlage war klar. Alle anderen Länder hatten ja schon 30 Jahre im Voraus
aufgerüstet. Das heißt, sie hatten eine riesige Waffenarmada und Deutschland hatte ja nach dem Versailler Vertrag eigentlich gar nichts. Und äh, um gleich sein zu können, musste Hitler natürlich viel, viel mehr aufrüsten als alle anderen Länder. Das wird aber heutzutage dann wiederum als Beweis genannt, dass Hitler 1933 schon einen Weltkrieg wollte, was total irre ist. Nein, er wollte einen Gleichstand mit den anderen Ländern, die ihn bedrohten. Und so kann man Geschichte verdrehen und manipulieren. Und diese Dinge, die zähle ich alle auf in meiner Buchreihe. Ja, wo Sie gerade 1933 erwähnt haben, nur ein Zwischeneinschub, da haben Sie ja auch ein Interview beziehungsweise ein Video drüber gemacht, dass Polen 1933 schon gemeinsam mit Frankreich vorgeschlagen hatte, Deutschland zu überfallen. Ne, Ja, das Datum, das kam ja gerade wieder so in den Sinn. ja. Das ist auch eine super spannende Geschichte. Jeder, der das noch nicht gesehen hat, auf jeden Fall nachholen. Diesen Bericht, den findet man bei Ihnen auch auf Telegram, richtig? Ja, eigentlich mein YouTube-Kanal heißt ja MG-Klartext und dort sind die Videos, die ich aber auch bei Telegram poste. Also am besten für die Zuschauer ist, wenn sie meine YouTube-Videos ansehen und mich bei Telegram abonnieren, weil, es gibt einen Grund dafür, in meinem Telegram-Kanal kommentiere ich die Kommentare der YouTube-Videos. Ja, und Deshalb, bei Ihren Themen muss man auch ganz offen und ehrlich sagen, weiß man auch nicht, wie lange man noch einen YouTube-Kanal hat. Ne? Also genau. Aufklärung ist ja oft nicht erwünscht. Ja, also YouTube hat mich jetzt beispielsweise um 90% reduziert, meine Reichweite. Und deshalb muss ich jetzt mehr auf Telegram ausweichen. Aber die Deutschen haben irgendwie ein Problem mit Telegram. Ich weiß nicht warum. Nur 30% meiner YouTube-Abonnenten kommen zu Telegram rüber, weil die irgendwas denken, das ist mit Russen oder was weiß ich was. Aber nein, es ist im Moment noch das zensurfreiste Medium, das es gibt. Deshalb abonnieren Sie mich bei Telegram und bei YouTube. Das ist wichtig, damit meine Themen und die Sicht der Geschichte auch weiter verbreitet werden kann. Weil YouTube versucht natürlich, wir wissen alle, wer im Moment bei YouTube das Sagen hat, die versuchen natürlich diesen Teil der Geschichte zu verhindern. Doch zurück zu General Motors. Der Autor Günter Neliba hat sich eingehend mit der Geschichte der Opel-Werke befasst. Er schrieb, ich zitiere, es war also dieser Opel-Blitz, das Rückgrat der Wehrmacht, von Opel mit Hilfe, und das ist eindeutig zu sagen, amerikanischen Geldern gebaut. Zitat Ende. Ohne diesen Opel-Blitz wäre die Wehrmacht nicht einmal nach Wien gekommen, 1938. Denn zahlreiche Lkw anderer Fabrikate blieben liegen, sodass über Nacht Hunderte von Opel Blitz im grenznahen Bayern requiriert wurden, damit die Wehrmacht Einzug in die österreichische Hauptstadt halten konnte. Man war dankbar für die gute Qualität und bestellte weitere 2000 Opel Blitz. Dieser erhielt die Feuerprobe, wo immer er eingesetzt wurde, im Feldzug im Osten oder in Blitzfeldzügen im Westen. Verschwiegen wird also, dass der amerikanische Opel Blitz das Rückgrat der Wehrmacht war, dass der mit Hilfe amerikanischer Gelder gebaut wurde. Ohne diesen Opel Blitz wäre die Wehrmacht nicht mobil gewesen. James D. Mooney, der Vizepräsident des Unternehmens, kümmerte sich besonders rege um den GM-Besitz in Deutschland. Für seine Verdienste um die Entwicklung Opels zu einem führenden Rüstungsbetrieb erhielt er 1938 von Hitler, ebenfalls wie Henry Ford, den Adlerorden, die höchste Auszeichnung der Partei für Ausländer. Mooney verteidigte diese Auszeichnung auch noch im Jahr 1940 gegenüber einem Journalisten und erklärte, er werde sie nicht zurückgeben, weil dies GMs $100 Millionen Investment in Deutschland aufs Spiel setzen würde. Verschwiegen wird auch, GM produziert ja nicht nur den Opel Blitz, sondern auch Rumpfteile und Motoren für die Ju-88, den wichtigsten Bomber der deutschen Luftwaffe. Opel baute in den Kriegsjahren
über 100.000 Militärfahrzeuge. Der Kraftfahrzeugbeauftragte General von Shell bescheinigte Opel im Jahre 1941, dass der Krieg ohne das Unternehmen hätte nicht, ich wiederhole, nicht geführt hätte werden können. Es ist unglaublich, ne? Diese Tatsache wird total verschwiegen. Ohne amerikanisches Geld hätte Hitler keine Feldzüge führen können, was führende Generäle aussagten. Übrigens muss ich kurz einwenden, alle Quellen zu dem, was ich sage, sind in meinem Buch Adolf Hitler eine Korrektur. Es hat 6 Bände im Moment, ich schreibe an Band 7 im Moment, aber in Band 1. In Band 1 haben Sie auch eine Liste von allen Unternehmen, die Hitler unterstützt haben. Es sind, ich glaube, fast 100 Seiten. Alle Unternehmen, Adlige und alle Geldgeber sind in diesem Buch enthalten. Es ist das erfolgreichste Buch der Reihe. Aber kommen wir zurück zu GM. 1941 lehnte GM ein Angebot ab, Opel zu verkaufen und sich aus Deutschland zurückzuziehen, weil es war damals schon klar, dass die Amerikaner in den Krieg eintreten würden. Dahinter steckte eine finanzielle Überlegung. GM hatte seinen deutschen Besitz in den USA steuerlich abgeschrieben und nur für die Abschreibung 22 Millionen $, verdient. Also dann kann man ja ungefähr hochrechnen, dass diese 100 Millionen $ Investment, die der Vorsitzende gesagt hatte, der Wahrheit entsprachen. Wer hatte denn Interesse daran, Opel zu kaufen zu der Zeit, 41? Die Amerikaner drängten GM dazu, das deutsche Opel zu verkaufen, weil sie wussten, es ist ein amerikanisches Unternehmen, das Rüstungsprodukte herstellt für Deutschland. Und damals war ja schon klar, dass Amerika durch irgendeinen Grund, den sie fingierten, so wie in jedem Krieg, in den Krieg eintreten würden. Aber das ist ein anderes Thema. Hätte die deutsche Regierung eine Entschädigung für den Rückzug aus dem Reich bezahlt, hätte diese dann auch in den USA versteuert werden müssen. Und das wollte natürlich GM nicht. Nicholas Lewis, Ford- und GM-Experte, sagte, ich zitiere, während der ersten beiden Kriegsjahre blieben die amerikanischen Manager auf ihren Posten, ungefähr bis Mitte 1941. Dann begannen sie nervös zu werden und sich aus Deutschland zurückzuziehen. Das heißt, die Geschäftsleitung dieser amerikanischen Firmen setzte sich immer noch aus Amerikanern zusammen. Die amerikanischen Vorstände gingen zum deutschen Rüstungskommando und klärten ab, wie viele Lastwagen sollen wir liefern? Wie viele Zwangsarbeiter brauchen wir? Beschafft uns Arbeitskräfte und Material. Welche Rolle nehmen wir im gesamten Produktionsplan der Wehrmacht ein? Zitat Ende. Also wie gesagt, die amerikanischen Manager zogen sich aus Deutschland zurück, aber das Unternehmen wurde aus Amerika für Deutschland noch weitergeführt. Moonis Vorgesetzter Sloan lieferte dazu folgende Geschäftsphilosophie. Ich zitiere. Das ist eigentlich ein Zitat, das für den gesamten militärischen Komplex gilt. Ich zitiere. Ein internationales Unternehmen, das in der ganzen Welt tätig ist, sollte seine Aktivitäten unter strikt ökonomischen Gesichtspunkten durchführen, ohne Rücksicht auf die politischen Ansichten des Landes, in dem es operiert. Wir sind keine Wohlfahrtseinrichtung. Wir machen Profit für unsere Aktionäre. Zitat Ende. Das ist das, was Sie vorher angesprochen haben. Auch ein Grund war das natürlich bei GM. Bradford Snell, der wissenschaftliche Untersuchungen über die Geschichte der größten Automobilhersteller der Welt durchgeführt hatte und im Auftrag eines US-Untersuchungsausschusses agierte, sagte, ich zitiere, GM war ein integraler Bestandteil der deutschen Kriegsanstrengungen. US-Dokumente beweisen, dass in gewissen Fällen amerikanische Manager sowohl von General Motors wie auch von Ford den Umbau ihrer deutschen Tochtergesellschaften für eine militärische Produktion vorantrieben, während sie sich zu Hause weigerten,
dem Aufruf der Roosevelt-Administration zu folgen und ihre militärische Produktion zu erhöhen. Die Nazis hätten ohne die Schweiz, Polen und Russland überfallen können, aber sie hätten dies nicht tun können ohne General Motors. Zitat Ende. Zudem wird verschwiegen, dass von GM LKWs und Flugzeugkanonen hergestellt wurden, mit denen auch amerikanische Soldaten bekämpft wurden. Und ich frage jetzt meine Zuschauer oder unsere Zuschauer, haben Sie das schon einmal in einem Schulbuch oder in den Werken der Regierungshistoriker gehört? Nein, natürlich nicht. Denn diese versuchen alles Mögliche zu vertuschen, dass ohne ausländische Konzerne Hitler keine Feldzüge hätte führen können. Der US-Konzern General Motors war der Hauptaktionär von Opel. Das änderte sich auch im Krieg nicht. Das ist auch eine Tatsache, die man sich auch mal auf der Zunge zergehen lassen muss. Opel hatte bis zum Kriegseintritt der USA, also während sich das Deutsche Reich bereits 2 Jahre im Krieg befand, mehr als 50.000 Lastwagen für die Wehrmacht montiert. Das entsprach etwa 35% der gesamten deutschen Lkw-Produktion. 35%, die die Amerikaner herstellten. Ohne diesen gewaltigen Rüstungsbeitrag wäre die Besetzung Europas innerhalb von 15 Monaten nicht möglich gewesen. Das Werk Brandenburg wurde, anders als die Fortwerke, am 6. August 1944 von amerikanischen Bombern fast völlig zerstört. Und jetzt kommen wir zu dem Thema, was Sie gesagt haben. Dies ist aber nicht das Ende der Geschichte, denn GM kassierte vom amerikanischen Steuerzahler dafür noch eine Entschädigung von 32 Millionen Dollar. Unglaublich, ne? Das war Ein Wahnsinn. Unternehmen, das Waffen für den Feind herstellt, mit dem die eigenen Soldaten getötet werden, erhält dann auch noch Entschädigung dieses Landes. Also Das kann man sich nicht ausmalen. Ich meine, wir reden jetzt heute erstmal ganz konkret ja über die Firmen, über die produzierenden Firmen, die das überhaupt materiell möglich gemacht haben. Vielleicht zum späteren Zeitpunkt reden wir auch mal über Geldgeber, Banken, Finanziers, CEOs, Interessengruppen und so weiter. Das sind noch mal ein paar Ebenen tiefer, aber alleine das ist schon überwältigend, um ehrlich zu sein. ja, und wie gesagt, alles ist bewiesen. Meine Dokumente sind die Dokumente des Weißen Hauses und der amerikanischen Untersuchungsausschüsse. Also die können die Nestbeschmutzer-Historiker nicht widerlegen. Also was machen sie? Sie verschweigen es, weil sie es nicht widerlegen können, weil sonst würden sie sagen, Grant, rechtsradikal, Revisionist, Antisemit, alles, alles, was da auf mich einprescht jeden Tag. Aber meine Dokumente, die ich habe in meiner Buchreihe, die können sie nicht widerlegen. Und deshalb gibt's die andere Masche. Verschweigen, blockieren, zensieren und mich beleidigen und bedrohen. Das ist das Einzige, was die noch können. Ja, das ist, man kriegt's ja auch mit. In Deutschland gibt's ja auch über 20 amerikanische Militärbasen. Ne? Und Ja. man weiß ja auch ganz genau, wer hier das Sagen hat und wessen Lied wir hier singen müssen. Es ist, also, ich habe es immer geahnt, viele wahrscheinlich auch, aber das so eindeutig zu sehen. Und vor allen Dingen, die Amerikaner haben ja auch nicht so wirklich draus gelernt. Ne? Also vielleicht war ihnen auch noch gar nicht bewusst zu der Zeit, als das alles so sich abgespielt hat, dass sie dann irgendwann in diesen Krieg auch reingezogen werden. Ne? Das ist ja, Amerika an sich war ja gar nicht so daran interessiert, hier irgendwie militärisch einzusteigen. Das kam ja erst relativ spät, ähnlich wie beim Ersten Weltkrieg. Und auch nach dem Ersten Weltkrieg gab es ja auch die sogenannte Nine Commission, die dann auch festgestellt hat, dass eben Merchants und Bankers eben auch dafür verantwortlich waren, um eben alles zu finanzieren. Also das ist ähnlich wie heute. Das amerikanische Volk wollte keinen Krieg. Keinen. Weil sie haben von dem Krieg, als Amerikaner 1917 in den Krieg eingetreten ist, noch viele Veteranen und ja, schlimme Sachen im Kopf gehabt. Die wollten keinen Krieg. Aber Roosevelt wollte unbedingt in den Krieg eintreten. Und Unbedingt. Und ja, aber ich bin noch nicht ganz fertig mit meinen Firmen, weil es gibt noch andere Firmen, die jeder
hierzulande kennt und die eigentlich aber keiner auf dem Schirm hat. Und zwar IBM. Diese Firma hat ja eigentlich keiner auf dem Schirm. Was hat die IBM mit Nazis zu tun? Ja. Und zwar zum IBM-Konzern, also zum amerikanischen IBM-Konzern, gehörte die deutsche Tochterfirma mit dem Namen Deutsche Polarit Maschinen AG, kurz DEHOMAG. Die Machtübergabe an Hitler sorgte für die deutsche IBM für einen gewaltigen Aufschwung. Nun waren ihre Maschinen nicht nur für große Industriebetriebe im Einsatz, sondern auch für die NS-Regierung. In Berlin-Lichterfelde baute die DEHOMAG im Jahre 1935 eine große Fabrik. Die DEHOMAG stellte Maschinen her, die mit Hilfe von Lochkarten schnell Statistiken und Zahlen, Buchungen und Berechnungen verarbeiten und Ergebnisse ausdrucken konnten. Das war interessant für die Nutzung eines maschinellen Berichtswesens, mit dem die Nationalsozialisten Informationen über Streitkräfte, Industrie und Behörden erhalten konnten. So gab es beispielsweise den monatlichen Schnellbericht zur Kriegsproduktion, der mit Lochkarten erstellt wurde und aus dem vieles erkennbar war. Zum Beispiel die Anforderungen der Streitkräfte, der Stand der Rüstungsproduktion, die jeweiligen Energiereserven, der Verbrauch und Vorrat von Rohstoffen, die vorhandenen oder benötigten Arbeitskräfte und vieles mehr. Thomas Watson, der Präsident von IBM, wurde im Sommer 1937 von Hitler empfangen. Watson galt ebenfalls als ein Bewunderer des Führers. Insgesamt kam es zu 3 Treffen. 1937 wurde Watson ebenfalls der Deutsche Adlerorden des Führers verliehen, den er aber am 6. Juni 1940 wieder zurückgab. Die Regierung in Berlin betrachtete die Rückgabe des Ordens als eine persönliche Beleidigung des Führers und Stimmen wurden laut, die DEHOMAG zu verstaatlichen oder durch einen Konkurrenten zu ersetzen. Watsons Proteste entpuppten sich allerdings, also die Rückgabe des Ordens entpuppten sich allerdings als Krokodilstränen, die er wohl öffentlich abgeben musste, um den Schein zu wahren. Denn in Wirklichkeit war die Allianz des IBM-Konzerns mit NS-Deutschland zu lukrativ, um sich einfach aus dem Land zurückzuziehen, obwohl dies doch aus der Sicht der Amerikaner das Richtige gewesen wäre. Watson ahnte, dass sein ganzes Imperium ins Wanken geraten konnte, sollte er mit den von ihm öffentlich kritisierten Nationalsozialisten keine Einigung erzielen. Doch die DEHOMAG, für deren Erhalt Watson unermüdlich kämpfte, blieb trotzdem intakt. Die Nationalsozialisten verzichteten bei Kriegseintritt der USA auf eine Enteignung und ernannten stattdessen für die IBM einen DEHOMAG-Vertrauten als Treuhänder. So blieb die IBM, also die deutsche IBM, bis Kriegsende Eigentümer der DEHOMAG. Diese sollte schließlich, und jetzt kommt das Hauptthema, diese sollte schließlich auch bei der Zählung der Juden helfen. Die deutsche Tochter des US-Konzerns IBM, die DEHOMAG, erhielt den bis dahin größten Regierungsauftrag, die Volkszählung von 1939. Über ihre Maschinen wollte die SS herausfinden, wie viele Juden in Deutschland, im Sudetenland und in Österreich lebten. In der sogenannten Ergänzungskarte wurde nach den Namen und Adresse gefragt, nach Rasse und Abstammung der Eltern und Großeltern. Das Rasseamt der SS wollte so alle Viertel-, Halb- und Volljuden erfassen. Somit gelang es zum ersten Mal mit Hilfe der DEHOMAG IBM Deutschland eine rassische Zählung zu bewerkstelligen. Es wird also wiederum verschwiegen. Ein amerikanischer Konzern, der mithalf, die spätere Endlösung vorzubereiten? Fragezeichen. Für unsere Regierungshistoriker keine Silbe wert, würde das doch ihre gesamte Lückengeschichtsschreibung ins Wanken bringen. Und wieder werden politisch korrekte Kritiker argumentieren, ich unterstelle IBM, dass es durch seine deutsche Tochtergesellschaft Maschinen an die Nationalsozialisten lieferte, die zur Durchführung einer Volkszählung benötigt wurden, um Juden und Nichtjuden zu erfassen, die später ermordet wurden. Wie konnte das die IBM 1939 bereits gewusst haben? Für mich besteht kein Zweifel daran, weil Watson persönlicher Vertreter heißen John Seni und Werner Lear waren oft in Genf oder Berlin
Und als die US-Administration den direkten Kontakt mit den Nationalsozialisten untersagte, versorgte die schweizerische IBM-Niederlassung sozusagen als Schaltstelle die IBM New York kontinuierlich mit Informationen. Dies ermöglichte ihr gleichzeitig ein plausibles Ableugnen jeglicher Beziehungen. Nach dem Polenfeldzug entstand zum Beispiel in Krakau ein großes statistisches Amt. Auch die IBM, klar, war zur Stelle, deren Vertretung in Warschau wurde in Watson Business Machines umbenannt. Wirtschaftsdaten sollten mit Hilfe von Lochkarten erhoben und Polen als Zwangsarbeiter registriert werden. Polaritmaschinen der IBM Deomark kamen in den meisten KZ zum Einsatz und wurden regelmäßig gewartet. Das sind Tatsachen, die heute so verschwiegen werden. Nach Unterlagen, die ich gesehen habe vom US-Finanzministeriums am 8. Dezember 1943, wird erwähnt, dass die Wehrmachtspersonalabteilung ohne die Firma Polarit 120.000 Angestellte benötigt hätte und so auf 30.000 Personen reduziert wurde. Edwin Black, der sich mit der Geschichte der IBM eingehend befasst hat und die Zusammenarbeit zwischen der IBM und dem Deutschen Reich erforscht hat, ist der Auffassung, der amerikanische Konzern IBM habe seine Technologie in den Dienst von Hitlers Programm der Judenverfolgung gesteckt und gestellt. Das Unternehmen, so Black, bot Lösungen für die Durchführung einer antisemitischen Politik an und machte deshalb in dieser Beziehung gemeinsame Sache mit den Nationalsozialisten. Die Gesamtzahl der Vermietungen und Verkäufe von IBM-Anlagen verdreifachte sich während des Krieges von rund 46 Millionen im Jahre 1940 auf nahezu 140 Millionen Dollar im Jahre 1945. Soweit zur Firma IBM. Ohne die Firma hätte erstens mal die Wehrmacht nicht so effektiv sein können und man hätte keine Volkszählung durchführen können, um herauszufinden, wie viele Juden es im Deutschen Reich gab. Und diese Maschinen wurden ja auch in den KZs eingesetzt. Auch darüber kein Wort. Und Sie können mir glauben, ich durchforsche hunderte von Geschichtsbüchern, deutsche und ausländische. Kein Wort in deutschen Geschichtsbüchern. 0,0. Ich werde auch ein Band schreiben über die Shoah, den Holocaust, und werde auch dort die Geschichte richtig stellen. Aber das ist ein Projekt für die nächsten Jahre. Haben Sie dazu noch eine Anmerkung oder eine Frage zu IBM und Volkszählung? Ja, Herr Grant, selbstverständlich habe ich da ein paar Fragen. Und zwar, für mich ist es da schon sehr wichtig zu wissen, IBM, waren die sich bewusst, was sie dort tun, was die Nazis vorhatten mit diesen ganzen Informationen, mit den Lochkarten, mit der Zählung der Bevölkerung? Und gab es vielleicht auch schon Hinweise darauf, dass sie diese Daten nutzen wollten, um eben dann die jüdische Bevölkerung ja herauszusuchen? Und gibt es da irgendwelche Hinweise, dass sie mehr oder weniger hm, teilweise ja auch dann schon Täter waren? So, es gibt Hinweise darauf. Es gibt sogar ein ganzes Buch mit 800 Seiten. Das Buch hat Edwin Black geschrieben. Der hat jahrzehntelang genau dieses Thema erforscht und ist eben zu diesem Schluss gekommen, dass die IBM, also die Verantwortlichen von IBM schon wussten, dass mit ihren Maschinen, also über die Dehomark, also Tochterunternehmen, auch die Judenzählung war und dass diese auch in den KZs eingesetzt wurden. Also da hat Edwin Black ein Buch geschrieben, ich glaube, es hat 800 Seiten. Und da sind alle Dokumente ganz genau genannt, die ich jetzt allerdings nicht so im Kopf habe. In meinem Buch Adolf Hitler eine Korrektur sind natürlich die einzelnen Seitenzahlen, die Belege dann auch angegeben. Also es ist nicht so, dass IBM sich da sagen kann, ja, wir sind total unschuldig, wir wussten da nichts. Laut Edwin Black. Das ist echt brutal. Also, das ist kaum vorzustellen. Man kann ja fast schon auch gewisse Parallelen ziehen zu Tech-Millionären, Tech-Milliardären von heutzutage. Also mir fällt da ganz spontan der CEO von Palantir ein, der ja auch in
sogenannten Investor Calls offen darüber spricht, dass durch seine Technologie beispielsweise in verschiedenen Ländern eben dann die sogenannten Bösewichte getötet werden, und der lacht darüber auch. Und ist ja auch immer die Frage, wer definiert Bösewicht? Für den einen ist es ein Terrorist, für den anderen Freedom Fighter. Ja. Und irgendwie zieht sich dieses Bild durch. Und dann auf der anderen Seite muss man aber auch wieder feststellen, diese ganzen Tech-Milliardäre scheinen oft auch nur Frontmänner zu sein für den eigentlichen Geheimdienst oder für die eigentliche hm, ja, Industrie, Militärindustrie, und natürlich ist die mit den Geheimdiensten offensichtlich verwoben. Also hat sich nicht viel geändert in der Geschichte. So ist es. Und nach der Offenlegung der Epstein-Files kann man nichts glauben. Absolut. Also alles ist möglich. Ja, ja, ja. Es ist, und vor allen Dingen haben wir bei den Epstein-Files ja, wenn überhaupt, nur die Hälfte bisher bekommen, und die hat ja schon wieder ausgereicht, um einen ganz Ja. neuen Tsunami auszulösen. Und vielleicht erklärt auch, warum die andere Hälfte noch nicht veröffentlicht ist, warum einige große, schwere Politiker in den Amerika irrationale Dinge tun, die überhaupt nicht im Interesse der Amerikaner sind und der ganzen Welt. Also ja, spannend. Aber wollen wir noch mal, ja, ich meine, ich denke mal, genau aus dem Grund ist ja auch Ihre Arbeit so wichtig, um diese Muster zu zeigen, was in der Vergangenheit schon alles abgelaufen ist, und dann können wir auch gewisse Rückschlüsse auf die Gegenwart ziehen. Ist das auch einer Ihrer Motivationen, warum Sie diese Arbeit tun? Ja, es gibt ja zum Beispiel auch Kommentare zu meinen Videos. Ach, lass doch die Vergangenheit ruhen, interessiert doch keinen mehr. Nein, genau das Gegenteil ist der Fall. Sie haben es angesprochen. Wer nicht aus der Vergangenheit lernt, der hat auch keine Zukunft. Wir müssen aus der Vergangenheit lernen, stellen aber fest, dass wir gar nichts aus der Vergangenheit gelernt haben, obwohl jeder sagt, das kommt nie wieder vor. Und ja, Sie sehen das weltweit, es kommt wieder vor. Und für mich ist es einfach auch wichtig, diese Sachen auf den Tisch zu bringen. Einfach eine objektive Geschichtsschreibung, die nichts mit Relativismus zu tun hat, sondern einfach mit einer objektiven Geschichtsschreibung. Und wenn Sie gestatten, möchte ich noch ein anderes großes Unternehmen nennen, das Hitler und der Wehrmacht sehr geholfen hat, und zwar Standard Oil, also Rockefeller. Der Standard Oil-Konzern verfolgte eine Weltpolitik ohne Rücksicht auf Völker und Regierungen mit dem Ziel der Errichtung von Monopolen. Das Unternehmen Standard Oil, wie schon gesagt, gehörte zum Rockefeller-Imperium. Walter C. Teagle, der Chef von Standard Oil, wurde das Gebaren eines Imperators nachgesagt. Die Hilfen des Ölkonzerns für das NS-Regime waren beträchtlich. Im Bericht des Wirtschaftsattachés der US-Botschaft in Berlin an das Außenministerium vom Januar 1933 hieß es, ich zitiere, in 2 Jahren wird Deutschland genügend Öl und Gas aus weicher Kohle für einen Krieg herstellen. Die Standard Oil aus New York hilft dabei mit Millionen von Dollars. Zitat Ende. Der bereits benannte britische Historiker Anthony C. Sutton resümierte, ich zitiere, der Konzern der Standard Oil, von dem der Familie Rockefeller ein Viertel und damit eine Kontrollmehrheit gehörte, leistete entscheidende Hilfestellung für die Vorbereitungen des nationalsozialistischen Deutschlands auf den Zweiten Weltkrieg. Zitat Ende. Standard Oil ist ein bisschen kompliziert, deshalb muss ich ein bisschen näher drauf eingehen. Im Jahr 1934 wurden 85% der fertigen Petroleumprodukte Deutschlands importiert und 1938 waren es immerhin noch 80%. Die Lösung dieses Dilemmas bestand darin, synthetisches Benzin aus den einheimischen Kohlevorräten herzustellen. Doch dazu musste ein komplizierter Hydrierungsprozess entwickelt und finanziert werden. Genau dies gelang der Standard Oil in Zusammenarbeit mit der IG Farben. Görings Luftwaffe brauchte Treibstoff, aber es fehlte das Benzinadditiv Bleitetramethil. Ohne diesen Zusatz
konnten die hochverdichteten Flugzeugmotoren nicht starten und der Einsatz der Luftwaffe war gefährdet. Göring bat deshalb die IG Farben, Kontakt mit Standard Oil aufzunehmen, weil diese der weltweit führende Hersteller dieses Additivs waren. Firmenpräsident Tiegel in New York und IG Farben-Chef Hermann Schmidt beschlossen deshalb den Bau von 2 Fabriken für Blei-Tetraethyl in Deutschland. 1935 überlieferte die Ethyl Gasoline Corporation, ein Gemeinschaftsunternehmen von Standard Oil of New Jersey und der General Motors Company, also General Motors wieder, ihr Wissen zur Herstellung von Tetraethylblei und Ethylflüssigkeit an das Deutsche Reich, das ein großes Rüstungsprogramm aufgelegt hatte. Es war unmöglich, ohne derartige Zusätze eine motorisierte Armee aufzustellen. Der Wissenstransfer erfolgte ungeachtet der Proteste der US-Regierung. Die Akten der IG Farben geben über diese wichtige Wissensvermittlung Auskunft. Ich zitiere: Seit Beginn des Krieges sind wir in der Lage, Blei-Tetraethyl herzustellen. Und das allein deshalb, weil kurz vor Ausbruch des Krieges die Amerikaner uns produktionsfertige Anlagen aufgebaut und uns ihre sämtlichen Kenntnisse zukommen lassen haben. Auf diese Weise mussten wir keine schwierige Entwicklungsarbeit leisten, da wir sofort mit der Produktion auf Grundlage sämtlicher Kenntnisse, die die Amerikaner seit Jahren besaßen, loslegen konnten. Zitat Ende. Rüstungsminister Albert Speer äußerte sich gegenüber dem amerikanischen Rechtsanwalt Snell zum Transfer folgendermaßen. Ich zitiere: Ohne die von General Motors erhaltene Treibstofftechnologie hätte Hitler niemals einen Angriff auf Polen durchführen können. Zitat Ende. Das lässt natürlich auch die heimische Historie zusammenzucken und trotzdem verlieren sie kein Wort darüber. Aber es kommt für die politisch Korrekten noch viel schlimmer. Im Juli 1938 war die Produktion noch nicht ausreichend, sodass die Standard Oil Tochter in London umgehend Blei-Tetraethyl im Wert von $20 Millionen an das Deutsche Reich lieferte und dies trotz der drohenden Kriegsgefahr. Der Deal lief über einen Vertreter DuPonts. Dieser gab der Ethyl Gasoline Corporation den Hinweis, das Deutsche Reich brauche derartige Mengen an Ethyl für militärische Zwecke. Die benötigten 500 Tonnen wurden von der New Yorker Ethyl Export Corporation als Kredit an die deutsche Ethyl GmbH vergeben. Das Geschäft wurde vom Reichsluftwaffenministerium und Martin Müller-Konradi, einem Direktor der IG Farben, arrangiert. Die Sicherheiten für den Kredit wurden in einem Brief vom 21. September 1938 durch die New Yorker Bank Brown Brothers Harriman Co. arrangiert. Da sind wir wieder bei einer Bank. Also verschwiegen wird, Hitlers Luftwaffe hätte ohne die Hilfe von amerikanischen und britischen Unternehmen nicht einsatzbereit sein können. Im Sommer 1939, unmittelbar vor dem Feldzug in Polen, lieferte Standard Oil aus London nochmals Blei-Tetraethyl im Wert von $15 Millionen. Damit konnten auch Angriffe gegen England geflogen werden. Ein Ausschuss präsentierte dem Senat der Vereinigten Staaten beschlagnahmte deutsche Unterlagen. Darin heißt es, ich zitiere: Dass wir seit Beginn des Krieges Blei-Tetraethyl produzieren konnten, ist ausschließlich der Tatsache zu verdanken, dass uns kurz zuvor die Amerikaner die Produktionsstätten zusammen mit ihren experimentellen Kenntnissen übergeben haben. Ohne Blei-Tetraethyl wäre die jetzige Methode der Kriegsführung undenkbar. Zitat Ende. Als kleine Anmerkung noch: Standard Oil gehörte auch knapp die Hälfte der rumänischen Ölfelder in Plösti, die Deutschlands wichtigste Quellen für Rohöl waren. Am 22. September 1939, also knapp 3 Wochen nach Beginn des Zweiten Weltkrieges, trafen Standard Oil und die IG Farben in Den Haag eine Vereinbarung, nach der beide Firmen auch im Falle eines Kriegeintrittes der USA den gegenseitigen Kontakt aufrechterhalten
würden. Deshalb gab die IG Farben mehrere Patente und Aktienpakete an den amerikanischen Konzern mit der Sondervereinbarung, welche der IG Farben ermöglichte, diese Aktien und Patente nach dem Krieg zurückzukaufen. Die Wehrmacht war zudem auf Brightstock angewiesen, ein hochwertiges Ölprodukt, das beispielsweise für Panzermotoren gebraucht wurde. Tobias Jersak, Lehrbeauftragter am Historischen Institut der Universität Stuttgart, Historiker und Erdölexperte, sagte dazu, ich zitiere: „Also aus einem Schriftwechsel, der in einem Militärarchiv in Freiburg liegt, geht hervor, dass die Nazis unbedingt Brightstock gebraucht haben und dass niemand anders außer den USA Brightstock liefern konnte. Und die Lieferung war absolut kriegswichtig und musste während des Krieges erfolgen. Und in der Tat ist noch während des Krieges Brightstock aus den USA geliefert worden, meines Wissens nach in einer Menge, die für die ganzen Kriegsjahre ausreichend waren." Zitat Ende. Ich habe mir auch angeschaut, wie diese Rohstoffe eigentlich aus feindlichen Gebieten dann in das Deutsche Reich kamen. Und dazu eine Szene. US-Schiffe bunkerten das Öl in der Karibik. Die Tanker fuhren meist unter panamesischer Flagge. Und dazu sagte der bereits benannte Tobias Jersak, ich zitiere: „Die Marine scheint mir ein Sonderfall zu sein, da sie direkt Geschäfte auch mit den USA gemacht haben, auch mit den karibischen Staaten. Das ist ein Fall, wo wir direkte Geschäfte nachweisen können. Nicht in Form von Rechnungen, aber in Form von Aktenvermerken, die ganz klar nachweisen, dass die Deals eingefädelt wurden, dass auch bekannt ist, dass es sich um deutsch-amerikanische Geschäfte handelt, dass auch mit horrenden Devisen bezahlt wird, dass die Preise während des Krieges steigen und dass das auch von höchster Stelle genehmigt war." Zitat Ende. Verschwiegen wird also auch: Nach Informationen der US Army ließ Standard Oil Treibstoff für deutsche U-Boote auf panamesischen Tankern unter deutschem Kommando von Südamerika zu den Kanarischen Inseln transportieren. Das ist das Thema Brightstock, aber es geht weiter. Man braucht für den Krieg ja viele Rohstoffe. Ich habe recherchiert, der nächste wichtige Rohstoff war Naturkautschuk. Auch damit konnte die IG Farben helfen. Das Unternehmen hatte Buna entwickelt, einen synthetischen Gummi aus Kohle und Kalk. Für dieses Patent gab es noch einen anderen Interessenten, Standard Oil. Der US-Konzern witterte damit einen lukrativen Markt, den er sich zumindest in den Vereinigten Staaten sichern wollte. Die IG Farben wollte im Kriegsfall die Beschlagnahme ihrer Patente im Ausland verhindern. Wie schon erwähnt, trafen sich deshalb in Den Haag dem Manager von Standard Oil und der IG Farben. Es ging um 2000 Patente, darunter auch das deutsche Buna-Patent für künstlichen Gummi, das an die amerikanischen Freunde übergeben werden sollte. Aus Gründen der Verschleierung ihrer langjährigen Zusammenarbeit eigneten sich beide auf die Umbenennung der Standard IG Company in Standard Catalytic Company. Auf Anordnung des Reichswirtschaftsministeriums musste sich Standard Oil jedoch verpflichten, das Patent nur mit Genehmigung der Deutschen zu verwenden. Firmenchef Tiegel ließ sich darauf ein. Als 1941 der Krieg mit den Japanern begann und die US-Armee von ihrem wichtigsten Kautschuklieferanten Malaysia abgeschnitten war, hielt sich Standard Oil trotz Gummiknappheit der amerikanischen Armee an die Absprache mit den Deutschen, obwohl dies ihre eigene Armee schwächte. Zudem lieferte Standard Oil auch nach Eintritt der USA in den Krieg Benzin an die deutschen Fluglinien Condor und Lati. Professor Herbert Regenbogen dazu, ich zitiere: Am 22. September 1939, kurz nach dem Ausbruch des Zweiten Weltkrieges, waren IG Farben und Standard Oil übereingekommen, ihre Geschäftsbeziehungen selbst im Falle eines Kriegseintrittes mit der USA aufrecht zu erhalten. Zitat Ende. Zugleich musste das Öl in den Vereinigten Staaten rationiert werden. Unglaublich, aber an den Feind wurde es geliefert. Viele Amerikaner, darunter auch Abgeordnete im Kongress, machten dafür die Ölgesellschaften verantwortlich, die trotzdem weiter an den NS-Staat lieferten und zudem auch noch die Kautschuk-Patente zurückhielten. Die IG Farben schloss mit der amerikanischen
Dow Chemical Company außerdem langfristige Verträge über Magnesiumlieferungen in solchen Mengen, dass die dortigen Leichtmetall- und Stahlhersteller erhebliche Schwierigkeiten bekamen, die eigene amerikanische Nachfrage zu befriedigen. Dabei war die Standard Oil nicht das einzige Unternehmen, das NS-Deutschland mit Öl belieferte. Zu nennen wären hier auch Mission Oil von Paul Getty und Texaco unter ihrem Vorstandsvorsitzenden Torkild Rieber. Das war mal das Thema Standard Oil. Hast du dazu eine Anmerkung Eine oder ganze haben Menge. die? Ja, Eine ganze Menge, um ehrlich zu sein. Im Grunde genommen, der Titel dieses Gesprächs, des Interviews müsste ja lauten, Amerika erschafft Adolf Hitler oder Amerika erschafft den Zweiten Weltkrieg, weil, ne, Ressourcen, ne, das ist ja das Hauptding. Es ist, es ist wirklich, es ist ziemlich leicht nachzuweisen, ne, wenn man wirklich will. wenn man will und die Dokumente einsehen will, sie sind einsehbar. Man muss sich halt nur die Mühe machen, amerikanische Dokumente zu lesen und die Dokumente zu verifizieren und eben anzusehen, ja. Macht aber fast keiner. Weil es muss halt sein, der böse Deutsche ist der Schlimmste der Welt. So wird das zementiert und so wird es auch bleiben. Also interessant, in meinen 2 Büchern der Reihe Adolf Hitler eine Korrektur, Band 1 und Band 3, gehe ich genau auf dieses Thema ein. Und genau diese beiden Bände werden von Amazon zensiert. Die kann man bei Amazon nicht mehr erhalten. Ja, wahrscheinlich Deshalb ist bei Koch kaufen. Bitte? Ja, wahrscheinlich ist es halt auch so, dass der Titel, vielleicht schon zu abschreckend wirkt, obwohl es ja im Prinzip auch um wirklich faktisch wichtige, Informationen geht, die kriegsentscheidend waren, ja? Und, vielleicht muss man da noch mal, 'n kleinen Sonderband rausbringen, der nur diesen Bereich beleuchtet, der dann etwas neutraler klingt, den man dann wirklich mal, auch gerne als PDF an alle Geschichtsprofessoren raussenden muss, einfach mit Quellen, weil ich denke, da kann man schon noch mal 'n bisschen was bewirken. Also, ich bin ja, ich meine, Sie haben da unheimlich viel Arbeit reingesteckt, das ist klar, ne? Aber wenn man das jetzt so hört, dann ist es doch kann's ja kein Hexenwerk sein. Also für einen Historiker, für einen Regierungshistoriker, der auf seinem Stuhl klebt und bezahlt wird, hochbezahlt von Universitäten, der den ganzen Tag nichts anderes zu tun hat, dürfte es kein Problem sein, diese Dinge nachzuforschen und auch zu publizieren. Aber wir hatten das Thema ja schon in jedem Video. In dem Moment, wo ein Regierungs- und Staatshistoriker das publiziert, ist er weg vom Fenster und er kann seine Familie und sein Haus nicht mehr bezahlen und seine Familie nicht ernähren, bla bla bla. Also wird das einfach so weitergeschrieben, wie die Siegergeschichtsschreibung war. Aber es gab noch, ich möchte noch kurz ein paar andere Unternehmen nennen, damit die Zuschauer auch sehen, dass es nicht nur die großen Unternehmen waren. Ähm, Es gab auch noch andere Unternehmen, die bis 1941, mindestens bis 1941 Geschäfte mit NS-Deutschland machten. Alcoa, die haben Aluminium hergestellt für den Schiffbau. Bendix Aviation, sie haben Starter für Diesel- und Flugzeugmotoren hergestellt. Eastman Kodak, Film- und Filmzubehör. Westinghouse, die haben Flugzeugtriebwerke, Eisenbahn- und Elektrotechnik hergestellt. Pratt Whitney, Motoren für Bomber und Jäger. Douglas Aircraft, Militärflugzeuge. Singer, Nähmaschinen, Fahrräder, Autos. International Harvester, Landwirtschaftsmaschinen, LKW, Kettenfahrzeuge und so weiter und so fort. Also in den Vereinigten Staaten existierte eine sogenannte schwarze Liste. Jegliche Handelsbeziehung, die ja verboten war mit dem Deutschen Reich oder Italien, waren strengstens verboten, aber auf dieser Liste aufgeführt. Unternehmen, die also mit den Nationalsozialisten Geschäfte machten oder in NS-Besitz waren, egal ob sie in Europa oder in neutralen Staaten Heimat waren, sind in dieser Liste verzeichnet. Im Sommer 1941 standen bereits 1800 Namen auf dieser schwarzen Liste. Mitte Januar 1942, also als die USA schon lange im Krieg mit dem Deutschen Reich war, stieg die Zahl auf sage und schreibe 5000. US-Marineminister Frank Knox gab zu, dass Hitler in den Jahren 1934 bis 1935 aus den
USA Hunderte von Flugzeugmotoren der neuesten Bauart bekommen hatte und das trotz Aufrüstungsverbot. Der geschätzte Betrag amerikanischer Investitionen in NS-Deutschland belief sich etwa auf 475 Millionen US-Dollar. Damals eine wahrlich gigantische Summe. Die größten Investoren waren Standard Oil of New Jersey, 120 Millionen, General Motors 35 Millionen, ITT 30 Millionen und Ford 17,5 Millionen. Die US-Unternehmen, die hervorragend mit der Wehrmacht zusammenarbeiteten, waren Ford, Chase Bank und die Morgan Bank. Folgende Unternehmen gaben Hilfeleistungen für den NS-Vierjahresplan und die Mobilisierung für den Krieg: Standard Oil und General Electric. Die Ausstattung für die NS-Kriegsmaschinerie lieferte ITT, International Telephone and Telegraph. Sie produzierte für die Kriegsindustrie. Die ITT-Tochtergesellschaften in Deutschland, wie die Standard Electric Lorenz, SEL, produzierten Telekommunikationsausrüstung, aber auch Komponenten für militärische Zwecke, da die deutsche Wirtschaft stark auf Rüstung ausgerichtet waren. Für die Lagerung für kriegswichtige Materialien war folgendes Unternehmen zuständig, die Ethyl Corporation. Folgendes US-Unternehmen führte die NS-Propaganda in den Vereinigten Staaten durch. Auch ein interessantes Thema, das bei uns heute gar nicht auf dem Tisch ist. Ivy Lee. Das Unternehmen war PR-Berater der US-Tochtergesellschaften im Freundeskreis des deutschen Chemiekartells IG Farben, das den Aufstieg der Nationalsozialisten förderte. Mehrfach reiste Lee nach Deutschland, traf Wirtschaftsführer und Größen der NSDAP und er musste sich sogar vor einem US-Untersuchungsausschuss dafür verantworten. Damit haben große und einflussreiche US-Unternehmen Adolf Hitlers Feldzüge direkt und indirekt unterstützt. Und ich frage noch einmal, in welchem Geschichtsbuch lesen oder in welcher KUP-TV-Doku sehen Sie das? Bevor ich darauf komme, noch 2, 3 Beispiele von Anklagen der US-Justiz zu nennen, haben Sie noch Fragen? Ja, ich hab grundsätzlich dann auch noch weitere Fragen zum Thema Finanzierungen, woher überhaupt das ganze Geld gab, um die Party zu finanzieren, um das mal so salopp zu sagen. Aber ich denke mal, das bringen wir irgendwann mal. Und natürlich das Thema Patente interessiert mich unheimlich, aber das machen wir vielleicht auch beim nächsten Mal. Nach dem Ersten Weltkrieg Patentdiebstahl, Klau und so weiter. Da wurde ja, ich vermute mal, Amerika und Europa überhaupt beruht ja auf extrem vielen wissenschaftlichen, chemischen, physischen Patenten, die damals nach dem zwar Ersten Weltkrieg, Versailler Vertrag, aus Deutschland rausgezogen wurden und sich dann alle damit sozusagen diese unter den Nagel gerissen haben. Und nach dem Zweiten Weltkrieg gab es ja wieder eine ähnliche Situation. Auch teilweise natürlich Paperclip, aber auch alles wurde wieder aus dem Land herausgezogen, das ganze Know-how, das ganze Wissen. Und ich kann mir gut vorstellen, dass viele Länder, Frankreich, England, Amerika und so weiter, heutzutage immer noch wirtschaftlich in der Chemie und so weiter Produkte herstellen, die noch auf Patenten beruhen aus dieser Zeit. Ja, das wäre eine extra Recherche wert. Aber Sie haben recht, ich habe ja vorhin erwähnt, dass alleine IG Farben 2000 Patente nach Amerika verkaufte, mit dem Zusatz, dass sie nach dem Krieg wieder zurückgegeben worden sind, was ja auch geschah. Und das wäre eine eigene Recherche wert. Aber wie gesagt, ich bin ein Kopf und habe eigentlich 1000 Ideen, die man noch machen könnte. Ja, Ja, zum Schluss diese Anklagen. Was gab es dann? Geschäftsführer, gab es Firmen, die bestraft wurden oder wie wir es sogar festgestellt haben, sogar noch Geld zurückbekommen haben? also 2 Unternehmen erhielten sogar noch Entschädigungen vom amerikanischen Steuerzahler. Das waren Ford und General Motors. Präsident Roosevelt leistete eine Senatsuntersuchung ein, die im Zusammenhang mit Standard Oil zu keinem greifbaren Ergebnis
führte. Am 6. Januar 1944 erfolgte die erste Anklage seitens des United States Justice Department, etwa gegen den Chemiegiganten DuPont, Imperial Chemical Industries. Die haben Treibstoffe und Sprengstoffe hergestellt, IG Farben. Den amerikanisch-britischen Alkali-Hersteller Goldfields American Development, Borax Consolidated, die haben chemische Grundstoffe hergestellt, Pacific Coast Borax. Borate waren für den Panzerstahl wichtig und die haben auch deutsche Firmen und deutsche Wehrmacht unterstützt. Die deutsch kontrollierte American Potash and Chemical Corporation, da ging es auch wieder um Borate, und das internationale Chemiekartell ICE wegen der Kollaboration mit der IG Farben. Das Material der Anklage umfasste unzählige Bände und US-Richter Ryan, der mit diesem Fall betraut war, stimmte bei der Urteilsverkündung der Anklage praktisch in allen Punkten zu. Es wird also verschwiegen durch ein Gericht der Vereinigten Staaten von Amerika, wurde de facto erwiesen, dass US-Firmen in einer weltweiten Verschwörung beteiligt waren, um auch den nationalsozialistischen Staat über Unternehmen, Kartelle und Scheinfirmen zu finanzieren und deren Wehrmacht zu unterstützen. Wenn neben dem nationalsozialistischen Deutschland andere Länder Schuld an der Dauer des Zweiten Weltkriegs auf sich genommen hatten, so sind es die Vereinigten Staaten und das Königreich Großbritannien. Professor Regenbogen sagte, ich zitiere, mit Sicherheit kann gesagt werden, dass dieser Vorwurf der Kriegsverlängerung auf die USA und Großbritannien zutrifft. Zitat Ende. Amtlich aber in Deutschland verschwiegen, britische und amerikanische Unternehmen haben durch Kollaboration mit dem NS-Regime den Krieg verlängert. Der militärisch-industrielle Komplex der Vereinigten Staaten, aber auch in Teilen Großbritanniens, sah Hitler, ähnlich wie die deutschen Industrieführer, als ein hilfreiches, wir hatten das, Bollwerk gegen den Kommunismus und wandte sich erst von ihm ab, als klar war, er würde den Krieg verlieren. Wissentlich haben wichtige amerikanische und britische Großunternehmen zur Stärkung der deutschen Wirtschaft und somit der Kriegsvorbereitungen beigetragen. Manche von ihnen führten diese Geschäfte sogar noch weiter, als der Krieg längst begonnen hatte, und gefährdeten somit die nationale Sicherheit ihrer eigenen Staaten und trugen zu einer Verlängerung des Zweiten Weltkrieges bei. Es waren Seilschaften über internationale Banksyndikate und Kartelle, die die Nationalsozialisten unterstützt haben. Und mein Fazit, dass ein absolutes Tabuthema in Deutschland ist, in keinem Geschichtsbuch erwähnt wird. In meinen Augen ist dadurch eine Mittäterschaft an den Ereignissen vor und während des Zweiten Weltkrieges der Alliierten, also der Engländer und Amerikaner, eindeutig erwiesen. Ich wiederhole das. Meine beiden politisch völlig unkorrekten und hierzulande tabuisierten Behauptungen, ohne ausländische Finanzierung hätte es keinen Feldherr Hitler und keinen Krieg gegeben. Und aus dem Ausland kam wertvolles Kapital, ohne die Nationalsozialisten ihr Ziel nicht erreicht hätten. Und doch wird diese Mitschuld der anderen nach wie vor verschwiegen und sogar vertuscht. Der manipulative, einseitige und tendenziöse Umgang der deutschen Mainstream-Geschichtsschreibung mit der NS-Zeit ist vorsätzlich und damit für mich kriminell. Und wenn wir bei kriminell sind, im Strafgesetzbuch wird es bestraft, wenn ich jetzt Ihnen eine Waffe gebe und Sie ermorden mit dieser Waffe einen Menschen, habe ich eine Mitschuld an dem, was ich getan habe. Ich habe ihnen eine Waffe gegeben. Genau das aber, dieses Argument, wird in der Nestbeschmutzer-Historie überhaupt nicht erwähnt. Für mich ist das nämlich ein Zeichen der Umerziehung und Gehirnwäsche. Nicht objektive Fakten bestimmen diese Nestbeschmutzer-Geschichtsschreibung, sondern eine politisch korrekte und einseitige Geschichtsgesinnungsdiktatur. Und jeder, der dagegen spricht, soll verfolgt und wird verfolgt
im deutschen Staat. Also eine objektive Aufbereitung ist nicht möglich. Wenn ich sage, und ich habe es bewiesen mit Dokumenten, ich habe es bewiesen in meinen Büchern mit Dokumenten aus Amerika selber, dass die Amerikaner ohne amerikanische Hilfe hätte Hitler keinen Krieg führen können, ist das in Deutschland Relativismus, Relativierung und Revision und ist strafbewehrt. Das muss man sich einfach mal vorstellen. Man lässt keine wissenschaftlichen Argumente mehr zu. Sie werden einfach verschwiegen. Und das ist mein Anliegen, das zu ändern. Ja, das Kapital hat keine Nationalität und, vor allen Dingen kein Ja, Gewissen, ne? Das ja. wow. Ja, der Abriss, der war wirklich gut, da den Einblick zu bekommen. Äh, wenn man einsteigen will in die Thematik, es ist nicht zu kompliziert, dass man es nicht selber machen kann. Man kann sich Ihr Buch holen und einfach die, Primärquellen selber sich anschauen, oder, Also in meinem Buch sind alle Quellen genannt. Alle. Das Buch hat 1500 Quellen. Da sind alle Quellen genannt, weil, wie gesagt, es ist meine Lebensversicherung, dass meine Quellen verifiziert sind und dass man sie nicht widerlegen kann, weil sonst könnte ja jeder sagen, na ja, gut, der Kranz spinnt ja. Aber das ist nicht der Fall. Meine Quellen sind in diesem Fall viele aus amerikanischen Archiven und aus dem US-Senat und auch aus der Untersuchungskommission von Bill Clinton und die muss man erstmal widerlegen. ja, ich habe das auch schon mitbekommen, dass gewisse Beweise und Quellen oft von Gerichten gar nicht zugelassen werden, weil sie nicht, ins Bild passen. Ist schon erschreckend, muss man wirklich sagen. Ja. Es ist erschreckend. Ja, das heute zu dem Thema. Dann noch von mir die Frage, ich sehe Ihr Buch da im Hintergrund. Wie läuft, das Buchprojekt gerade? Deutschland muss vernichtet werden? Also das ist ja mein neues Buch für die Zuschauer, die es noch nicht kennen. Deutschland muss vernichtet werden. Ein dicker Wälzer, 900 Seiten. Es geht um den Völkermord, Vertreibung Ja. und Zersetzung des deutschen Volkes von 1914 bis heute. Und ich habe in diesem Buch einzigartiges, gibt es weltweit noch nicht, eine Liste, eine Liste über alle Massaker an uns Deutschen mit der Zahl der Opfer. Es sind viele, viele Millionen deutsche Opfer, die heute Opfer zweiter Klasse sind, weil sie überhaupt nicht mehr erwähnt werden. In diesem Buch gibt es aber auch 100 Seiten über die Zersetzung des deutschen Volkes. Ich will das Wort Biodeutsche nicht nennen, aber ja, mir fällt gerade nichts anderes ein. Seit Merkels Grenzöffnung, deshalb ist ja auch Angela Merkel auf dem Titelbild drauf, seit der Grenzöffnung 2015 werden die Bio-Deutschen ja zersetzt und die Kriminalität wird viel höher. Das alles beweise ich, so wie meine Leser das können, mit vielen Statistiken, die wiederum nicht zu widerlegen sind. Also ein wichtiges Buch. Wer an der Gedenkkultur an unsere Toten teilhaben will, kann sich dieses Buch kaufen. Ja, und, mit mehreren Millionen Opfern reden Sie ja nicht von den Soldaten, sondern Sie reden von Zivilisten, die ermordet wurden während dem Krieg und noch danach, richtig? Genau. Während der Zeit von 1914, also ein Beispiel, 1,5 Millionen Hungertote durch die englischen Blockaden im Ersten und Zweiten Weltkrieg werden nirgendwo erwähnt. Es sind aber 1,5 Millionen deutsche Tote. Ich habe Fotos im Buch veröffentlicht, die sind so grausam von Skeletten. Sie denken, sie kommen aus einem KZ, aber es sind kleine Babys, die man verhungern ließ, weil die Engländer keine Vorräte mehr nach Deutschland ließen. Und solche Dinge sind im Buch drin, die eigentlich unbekannt sind, aber das sind Massaker an uns Deutschen. Also da ist alles drin über die Konzentrationslager an uns Deutschen, über die Massenvergewaltigungen, die Vertreibungen, die Bombardierungen, aber auch die Folterungen von unseren Kriegsgefangenen. Wahnsinn. Herr Grant, vielen Dank, für, ja, diesen ungewöhnlichen Geschichtsunterricht, den wir alle so in der Art und Weise in der Schule leider nicht hatten. Und, ja, vielen Dank für Ihre Arbeit, für Ihr Mühen. Ich wünsche Ihnen weiterhin viel Kraft, für den aktuellen Band, an dem Sie gerade schreiben. Und haben Sie noch ein paar letzte Worte an unsere Zuseher? Ja, also ich bin ein Einzelkämpfer und ich würde mich natürlich freuen, wenn Sie mich unterstützen würden durch Weiterempfehlungen, durch Abonnements und so weiter, weil ich finde, dieses Thema für unsere Toten ist so wichtig, für unsere Leute, für unsere Großeltern, Großväter, Großmütter ist so wichtig, dass man dieses Thema nicht äh,
der Mainstream verschweigt es und das muss einfach auf das Tablet kommen. Also bitte empfehlen Sie mich weiter. Ich habe die Arbeit nicht für mich gemacht, sondern für unsere Großeltern. Dann vielen Dank und weiterhin viel Erfolg und viel Energie vor allen Dingen. Bis dahin. Vielen, vielen Dank auch Ihnen. Bis zum nächsten Mal.